Ab sofort ist diese hier angebotene 4-Zimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die gut gepflegte Etagenwohnung liegt in Altdorf. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche, eine Gästetoilette, einen Keller sowie 2 Außenparkplätze. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Die Etagenwohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 117 Quadratmetern. Die Kaltmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 700 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.